Hey, schön, dass wir wieder unterwegs sind und dass wir in eine neue Predigtreihe hineinsteigen dürfen. Wir als Kirche, wir haben einfach eine Phase erreicht, wo wir einfach spüren, Gott will uns was Neues geben, was Neues in unser Leben hineinbewegen. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. So manchmal, man hat viel auf dem Computer und man will etwas speichern auf dem Computer und du versuchst und du wartest und du wartest und du wartest und es speichert gar nicht. Und bei mir ist so, dass manchmal nach 5 Minuten warten, besonders wenn ich Videos hochladen will, sagt er dann meine Computer zu mir, Speicher ist voll. Oder das geht gar nicht. Und das ist auf, wenn ich so lange gewartet habe, ja. Und ich bin dann manchmal genervt. Und wenn ich manchmal nicht weiterkomme, weil sowas immer wieder vorkommt, muss ich dann jemanden anrufen, der mir einfach hilft. Und ist lustig, manchmal am Telefon mit so einer Person, der ein Profi ist, die erste Frage ist, was ist los? Und dann ich muss versuchen, mit meinen eigenen Worten ein technisches Problem zu erklären, ja, weil er kommt nicht und ich will gerne, dass er einfach kommt, aber nein, er fragt, was ist dann los? Und ich muss dann versuchen, alles zu erleuchten, was wirklich los ist. Und manchmal seine erste Frage ist, hast du den Computer runtergefahren und neu gestartet? In der Computersprache, man weiß genau, hey, das kann sehr viel schon ändern in dieser Computer. Und deswegen will ich mit euch über ein Reset und Update sprechen. Weil ich glaube, dass manchmal in unser Leben, wir haben sehr viel erlebt, sehr viel erfahren, sehr viel ist auf unserer Festplatte, sehr viel ist in unseren Gedanken, sehr viel News und Fake News und Enttäuschungen und alles ist hier drin, alles ist hier drin. Und ich glaube, um voranzukommen und gesund voranzukommen, wir brauchen ein Reset. Ein Reset und ein Update. Hey, Update ist schön, aber was soll ein Update, wenn das Betriebssystem eigentlich kaputt ist, viel zu alt ist? Ja, einige von euch haben noch vielleicht iPhone 3? Nein! Wieso? Weil das Betriebssystem, das ist Update für ein iPhone heute, wird nicht mehr möglich für ein altes iPhone. Und deswegen ein Update nutzt uns nicht, wenn das Betriebssystem, wenn das ganze Sein nicht richtig ist in unser Leben. Und deswegen, ich finde das als ein wichtiges Thema, die uns beschäftigen soll. Und als ich darüber gedacht habe, habe ich gemerkt, dass wir eine Reset brauchen in unterschiedliche Orten in unseres Lebens. Ich brauche ein Reset für mein geistliches Leben. Ich brauche ein Reset für mein soziales Leben, meine Finanzen, für meine Familie. Ich brauche ein Reset, ein Update in mein Arbeitswelt. Weil nicht jeder kommt und sagt, hey, ist alles gut. Man braucht ein Reset. Und deswegen ist ein Predigtreihe, die uns beschäftigen werde als Church. Und deswegen bleibt dabei, nicht nur heute. Heute wird noch ein Intro sein zu das Thema. Aber wir wollen dann noch tiefer hineinsteigen in die nächsten Tagen. Eins habe ich einfach gemerkt, wenn ich an Reset denke, dann ich denke an erstmal ein Virus. Einige von uns haben das schon mal auf eurem Computer gehabt, wo ihr gemerkt habt, hey, da ist ein Virus und deswegen funktioniert gar nichts. Oder jemand hat jetzt ein Virus auf dein Smartphone und jetzt die haben deine Nummer und irgendjemand ruft dich an und du weißt nicht wieso und alles Mögliche. Und weißt du, ein Virus beeinflusst alles in einem Computer. Und ich glaube, dass in den letzten Jahren dass der Virus, den wir erlebt haben, hat nicht nur unser Umfeld geändert und beeinflusst, sondern gewisse Haltungen, gewisse Gewohnheiten, gewisse Systeme in uns haben einen Schaden genommen, weil diese Umstände und die Umstände unser Leben bestimmen hat. Und deswegen glaube ich, dass Gott unterwegs ist, mit uns einen neuen Start zu geben. Der zweite Gedanke, den ich euch hier rein platzieren will, ist, Gott will reden, aber manchmal unsere Festplatte ist voll. Er will Sachen speichern. Er will seine Verheißungen in unser Leben hineinsprechen. Aber meine Festplatte ist voll.
voll mit so vielen anderen Dingen. Ihr versteht das Problematik. Und ich versuche einfach euer Herz weit aufzumachen für Dinge, die noch kommen werden. Eine Bibelstelle habe ich hier gelesen und das ist eine heftige Bibelstelle. Erstmal zu der Kontext. Gott hatte und immer noch hat ein Volk, die waren die Juden und die waren so besonders für Gott. So heftig besondere Leute, dass Gott gesagt hat, hey, ihr seid mein Volk. Und die Leute haben gesagt, hey, cool, wir und unser Gott, wir sind cool unterwegs. Aber wir sind cool unterwegs, dass du, Gott, uns genug gibst. Aber nicht, weil wir dir folgen will. Und deswegen, die haben viel von Gott bekommen, aber die haben nicht das getan, was Gott eigentlich denen gesagt haben. Ist heftig, ne? So wie viel von uns als Eltern werden so agieren und sagen, ja, ist egal. Unsere Kinder bekommen alles von uns, aber die hören nicht auf uns. Wir werden durchdrehen, wir werden ausrasten. Wir sagen, das geht gar nicht. Und genau das passierte, dass sie dann irgendwann in Exil ging zu Babyloniern und die waren dann Sklaven. Wieso? Gott hat gesagt, so kann das nicht weitergehen, Leute. Und als sie dann in dieses Land hineinkamen, die Babylonier waren kein Volk Gottes. Das heißt, sie hatten ihre eigenen Götzenbilder aufgebaut. So solche höhere Götzenbilder und die haben den angebetet. Und jetzt kommt das Volk Gottes, die eigentlich Gott kannten. Nach einer Zeit, die haben angefangen, solche Götzen anzubeten. Die haben ihren Gott ganz vergessen, in den Hinterkopf gehalten und die haben andere Götter angebetet. Und dann Gott, du musst dir vorstellen, ist wie in Englisch man sagt, from frying pan to fire. Ja, eigentlich vorher war das schlimm, aber jetzt ist es noch schlimmer. So war das. Und mitten in diesem Chaos hat Gott dann einen Priester gerufen, Jesekiel. Und ich dachte, jetzt kommt der Keule. Jetzt kommt Feuer vom Himmel und alle werden sterben. Aber Gott sagte etwas Heftiges. Er sagte, und ich werde euch ein neues Herz geben und euch einen neuen Geist schenken. Moment, reden wir von dieselben Leute? Die Leute, die sündigen und dir nicht nachfolgen? Ich werde euch, genau solche Leute, die kein Herz für mich haben, die immer noch andere Götter anbeten, Götzendienst haben. Ich will sie ein neues Geist schenken. Und dann beschrieb er, wie er das machen werde. Ich werde das Herz aus Stein aus eurem Körper nehmen und euch ein Herz aus Fleisch geben. Man merkte, Gott hat ein tolle Gedanken von Leuten, die unwürdig sind. Und Leute, ich fühle mich unwürdig. Manchmal wir reden von, die haben Götzen angebetet, ja, aber haben wir das nicht alle? Weißt du, was ein Götzenbild ist? Götzenbilder sind Dinge, die wir wichtig halten als Gott selbst. Und was ich manchmal wichtig halte, ist mein Geld, ist mein Haus, ist mein Leben, ist mein Zeit. Es ist meins. Und es ist viel, viel wichtiger als Gott selbst. Und ich diene der Zeit, ich diene das Problem, ich diene mein Geld und nicht mehr Gott. Götzenbilder. Und Gott spricht genau zu solchen Leuten, die ihm nicht so wichtig nehmen. Nicht nur zur dritten Stelle, nicht nur vierte, sondern 100, ganz weit weg. Gott, du bist nur da, um mir Wunder und mir zu heilen. Deswegen bist du da. Aber dass ich dir nachfolge? Nein. Mit denen redet Gott. Und er sagte, ich weiß, wo das Problem liegt. Das Problem ist, ihr habt Herzen aus Stein. Und deswegen werde ich dieses Herz aus Stein aus eurem Körper nehmen und euch ein Herz aus Fleisch geben. Und Vers 27. Und ich werde euch meinem Geist geben, damit, sagt mit mir, damit, okay? Ich werde euch meinen Geist geben, damit ihr nach meinem Gesetz lebt und meine Gebote bewahrt und euch danach richtet. So, das Ziel war klar. Das Ziel war von Anfang an klar. Gott will ein Volk haben, die nach ihm trachten. Nach Gottes trachten. Und er sagt, ich tue alles, um das zu machen, sondern er sagte, ich tue alles, um euch das zu ermöglichen, das machen zu können.
Und jetzt ist die Frage, wenn die Leute Gott erlauben, um das zu tun. Wenn wir Gott erlauben, das zu tun, die Steine aus unser Herz wegzunehmen, um uns ein Herz zu geben, voll von Fleisch. So, das ist man kennt das Symbolik, ja, Stein, Fleisch. Ein Stein, da passiert nichts. Da kann nichts wachsen. Du kannst Saat sehen, es passiert gar nichts. Ein Herz mit Fleisch ist weich. Man kann damit etwas anfangen. Und das ist die Symbolik, die hier Gott benutzt. Er will einfach ein Herz haben, wo er Dinge hineinlegen kann. Und es bringt Frucht, es bringt Momentum, es bringt Kraft. Wenn wir von Kraft reden, einige von uns haben diese Kraft nicht. Wir haben kein Momentum. Und der Frage ist nicht, Gott, wo ist es? Sondern der Frage ist, was ist unser Behälter? Sind unser Behälter voll mit Steinen? Oder haben wir ein Gefäß, die lebendig ist, wo Gott etwas hineinlegen will? Gott will reden. Gott will Dinge bewegen. Und die Frage ist mein Herz bereit, um das zu machen? Und Leute, eine Sache habe ich gelernt in den letzten Tagen, ist, dass obwohl Gott das machen will, ich muss auch mit Gott reden will über die Steine in mein Herz. Und deswegen, in dieser Predigtreihe, wir wollen brutal ehrlich sein. Okay, wir wollen brutal ehrlich sein, weil bei einigen von uns, die Steine sind irgendwo versteckt. Versteckt. Und wir haben unsere Masken an. Wir haben das unterdrückt irgendwie. Wir wollen nicht darüber reden. Aber die Steine sind immer noch da. Und die hindern uns, das zu empfangen, was Gott für unser Leben vorbereitet hat. Ob das in die finanzielle Richtung, ob das in der Arbeit ist, ob das in unser soziales Leben ist, ob das geistlich ist. Das sind Steine, die im Wege stehen. Und ich bin mit dir unterwegs, Leute. Und ich sage, hey, wir lassen nicht locker. In diesen nächsten Monaten, wir wollen diese Steine mit Gott aus unser Körper rausnehmen. Wieso? Ich erwarte ein neues Herz. Ich erwarte ein Herz, die lebendig ist. Eine Kirche, die lebendig ist. Menschen, die sagen werden, wir haben Kraft von Gott bekommen, um prägen zu können. Ist nicht aus unserer Leistung, ist, weil Gott uns diesen Stein aus unser Herz weggenommen hat. Und er hat uns ein neues Herz gegeben, die lebendig ist. Und er sagte, ich will meinen Geist auf uns, in uns hineingießen. Ach, kann jemand Amen sagen dazu? Es ist heftig, dass die Bibel sagte in die Sprüche, dass das Herz ist der Quelle zum Leben. Und deswegen sagte der Schreiber von der Sprüche, bewahre dein Herz, weil aus dein Herz fließt alles. Und das begeistert mich über unser Gott, dass Gott denkt nicht an außen. Hauptsache, wir haben eine Arbeit. Hauptsache, wir haben eine Wohnung. Hauptsache, das funktioniert. Und die Dinge von außen, Leute, wir können alles zählen. Gott denkt nicht an die Dinge von außen, sondern er denkt die Dinge in uns drin. Weil er weiß, die Sachen von außen beeinflussen nicht unser ganzes Leben, sondern unser Herz. Merkt ihr, wie tief Gott mit uns gehen will, um uns ein Reset und ein Update zu geben? Er will nicht nur ein neues Programm auf unser Computer spielen. Er will nicht nur sagen, hey, ich liebe euch, ist alles gut. Nein, er ist bereit, die Computerplatte aufzumachen. Er ist bereit, das Betriebssystem zu wechseln. Er ist bereit, Dinge rauszunehmen, die uns nicht gut tun. Und ich weiß, einige von uns haben 10, 15 Jahre Dinge in uns hinein versteckt und die tun uns nicht gut. Es ist kein Wunder, dass da kein Frucht aus unser Leben kommt. Es ist kein Wunder, dass wir immer sagen, Gott, gib uns mehr, mehr, mehr. Aber wir sind immer noch hungrig. Es ist kein Wunder, dass wir ständig zum Wasser gehen und wir werden immer noch durstig. In Johannes 4, wir lesen von einer Frau, sie kam zu einem Brunnen. Und diese Frau hatte 5 Männer in ihrem Leben gehabt. Und keine Ehe von ihr hat funktioniert. Und sie lebte gerade mit der 6. Mann. Und sie kam wieder zu dieser Quelle, um Wasser zu bekommen. Und da traf Jesus. Und Jesus hat ihr gesagt, gib mir was zu trinken. Und die Frau sagte, hey, was habe ich mit dir zu tun? Komm nicht so nah. Du bist jetzt der 7. Mann. Nee. Das reicht mir. Und sie hat versucht, von ihrer Art hier, Jesus irgendwie zu blockieren. Wieso? Sie war enttäuscht genug von den anderen 5 Männern. Aber Jesus bohrte noch weiter. Und er sagte, hey, ich habe etwas, die ich dir geben will. Und irgendwann hat diese Frau gesagt, geh und rufe dein Mann.
Und das war tief. Das war tief. War bis dahin, die Frau hat nicht über ihre Männer gesprochen. Und Jesus ist nicht nur beim Wasser geblieben, sondern er sagte, jetzt bohrst tief in das Herz hinein. Gehe und rufe deinen Mann. Und der Frau war ehrlich. Sie sagte, hey, ich hatte schon 5. Ich lebe jetzt gerade mit jemandem. Er ist noch nicht mal mein Mann. Und Jesus sagte, du warst ehrlich. Und von da hat Jesus dieser Frau eine Wasser gegeben, die sie eigentlich brauchte. Sie war bedürftig nach Wasser. Aber nicht Wasser von dieses Leben, sondern ewiges Leben. Sie war durstig danach, aber sie wusste das gar nicht. Und was hat ihr Leben befüllt? Männer, Liebe mit anderen Männern. Und das hat nicht funktioniert. Und Jesus bohrte tief in ihr Herz hinein. Hey, wie wäre es, wenn Jesus das machen kann für uns und reinbohrt mit seinen Fragen. Hey, wo hast du die Steine noch in dein Herz? Wo hast du Unvergebenheit noch da? Wo hast du immer noch Hass in deinem Leben? Wo hast du Bitterkeit noch in deinem Leben? Wo hast du noch Enttäuschungen von Gott, Menschen gegenüber in deinem Leben? Hey, wo hast du dein eigenes Reich jetzt aufgebaut in deinem Leben und nicht mehr Gottes Reich? Hey, er will jetzt die Finger drauflegen. Und wenn er das tut, lass uns bereit sein, ihm diesen Stein zu geben. Und deswegen, das sind 3 Sachen, die wir machen werden in den nächsten Tagen. In jeder Predigtreihe, in jeder Predigt, die wir hören werden. 3 Sachen. Wir werden mit Gott reden, sprechen. Weil, wenn er uns das zeigt, dann wir müssen mit ihm reden darüber. Ja, es ist nicht, ja. Nee, rede mit ihm darüber. Die Bibel nennt das Umkehr. Die Bibel nennt das, hey, ich habe meine Schwachheit erkannt. Spür das nicht runter. Tue nicht so, dass Gott das nicht weiß. Rede mit ihm darüber. Das Zweite ist, wenn du mit ihm redest, dann er will auch mit dir reden. Und er will dir auch zeigen, wieso du gerade da bist. Aber nicht nur das, wo du gerade bist, sondern er will dir auch zeigen, wo er dich hinein bewegen will. Was er noch tun will in deinem Leben. Weil es wie ein kleines Kind, wir können nur das Kind nicht sagen, hey, gib mir. Wir müssen das Kind auch zeigen, wohin er gehen kann, um Momentum in sein Leben hineinzubringen. Und deswegen, wir wollen Gott hören. Und das Dritte ist, wenn er uns das zeigt, wir wollen handeln. Wir wollen kleinere Schritte nehmen, um diesen Weg zu gehen. Weil wir brauchen neue Erfahrungen, die unser Glaube noch prägt. Glaube ist nicht nur eine Kopfsache. Glaube ist auch basiert auf Erfahrungen, die wir gesammelt haben. Und wir werden nur Erfahrungen sammeln, indem dass wir handeln. Deswegen, Glaube hat was mit Werken zu tun. Und deswegen, wir werden auch handeln. Wir werden kleinere Schritte machen, um zu handeln, um das zu erfahren, dass er das wirklich so meint. Und dass er unser Leben verändern werde. Hey, bevor du dann ausschaltest, will ich einfach mit dir beten. Weil ich glaube, Gott wird anfangen, Dinge in dein Leben zu offenbaren. Jesus, ich danke dir für jeder von uns, die in dein Wort hineinlesen heute. Und wir merken, wie du uns so sehr liebst. Dass obwohl wir uns mit so vielen anderen Dingen beschäftigt haben und dich nebenbei gehalten haben. Du liebst uns so sehr, dass du immer noch uns ein neues Herz und ein neues Geist geben willst, damit wir dir folgen können. Und so bete ich, Herr, für jeder Mann, jede Frau, jedes Kind, die mich jetzt zuhört. Herr, du kennst dieses Herz. Du kennst dieses Herz. Du kennst genau, welche Steine da sind. Ich bete, dass du das offenbarst. Und Herr, wenn du das offenbarst, ich weiß, es ist kein Verdammnis, die du aussprichst, sondern es ist eine Hoffnung, die du gibst, dass du das rausnimmst, aus unserem Körper rausnimmst. Es ist wie eine Operation, die stattfinden werde in den nächsten Wochen. Und das bete ich, Jesus, was kein Mensch machen kann, was kein Arzt machen kann, das kannst du tun. Und deswegen, wir kommen zu dir. Und wir beten, dass du solche Steine aus unser Herz rausnimmst und dass du uns ein neues Herz gibst, die dein Wege, eine Hunger hat nach deinen Wege, nach deinen Gesetzen, in Jesu Namen. Und alle sagen Amen. Hey, be blessed, wir sehen uns nächstes Mal.